Heidi Klum und Tom Kaulitz sind in den Hafen der Ehe eingelaufen. Die Model-Ikone und ihr Liebster feiern ihre Hochzeit auf einer Luxusjacht vor der Küste von Capri. Und passend zu der atemberaubenden Kulisse verzaubert die 46-Jährige in einem mindestens genauso atemberaubenden Hochzeitskleid. Heidi trägt ein ausladendes Ballkleid mit einigen verspielten Details, die wir bis jetzt noch nicht bemerkt haben. Der weite Rock des extravaganten Kleides ist über und über mit weißen und pastellfarbenen Rosen besetzt und ab der Empire-Taille raffiniert in Falten gelegt. Pompöse, abnehmbare Ärmel und der schulterfreie Schnitt machen das Kleid zu etwas ganz Besonderem. Mit einem klassischen weißen Schleier wird der Brautlook perfekt abgerundet. Doch es gibt noch ein weiteres Detail, das uns hier sofort ins Auge sticht. Heidi tritt barfuß vor den Traualtar. Passend zu der Hochzeitslocation vor der traumhaften Urlaubsinsel mit Sand und türkisfarbenem Wasser ist das aber auch gar nicht so abwegig. Heidi sieht an diesem Tag einfach fantastisch aus. Auch Tom hat sich ordentlich in Schale geworfen. Der Tokyo Hotel Gitarrist trägt einen weißen Anzug mit einem hellblauen Hemd und ein farblich dazu passendes Einstecktuch. Und wie sagt man so schön? Blau ist die Farbe der Treue und Beständigkeit. Na, da kann ja diesmal nichts mehr schiefgehen.